Süßes Knutschpick So schön kann Liebe sein! Schon seit mehreren Wochen gibt es wilde Spekulationen um Sam Smets süßes Liebesleben. Mit einer Knutsch-Offensive machte der Sänger sein Glück jetzt öffentlich, bei einem gemütlichen Sonntagsspaziergang durch New York City bußelt der Musiker ungehämt seinen neuen Freund . Entspannt schlendern die Turteltauben Hand in Hand durch den Stadtteil Greenwich Village. . Ein Küsschen hier, ein Schmatzer da der Oscar-Gewinner und sein tote Mädchen lügen nicht Liebster scheinen super verliebt zu sein. Einem Augenzeugen zufolge soll das Bärchen gemeinsam mit Freunden einen romantischen Abend in einem Restaurant im Beeple verbracht haben . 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